Erich Kästner, das Eisenbahngleichnis. Wir sitzen alle im gleichen Zug und reisen quer durch die Zeit. Wir sehen hinaus, wir sahen genug. Wir fahren alle im gleichen Zug und keiner weiß wie weit. Ein Nachbar schläft, ein anderer klagt, ein Dritter redet viel, Stationen werden angesagt. Der Zug, der durch die Jahre jagt, kommt niemals in sein Ziel. Wir backen aus, wir backen ein, wir finden keinen Sinn. Wo werden wir wohl morgen sein? Der Schaffner schaut zur Tür herein und lächelt vor sich hin. Auch er weiß nicht, wohin er will. Er schweigt und geht hinaus. Der Zug fährt weiter, er jagt durch die Zeit. Und keiner weiß, warum. Da heulen die Zugsirene schrillen. Der Zug fährt langsam und hält still. Die Toten steigen aus. Ein Kind steigt aus, die Mutter schreit. Die Toten stehen stumm am Bahnsteig der Vergangenheit. Der Zug fährt weiter, er jagt durch die Zeit und keiner weiß, warum. Die erste Klasse ist fast leer. Ein feister Herr sitzt stolz im runden Plüsch und atmet schwer. Er ist allein und spürt das sehr. Die Mehrheit sitzt auf Holz. Wir reisen alle im gleichen Zug, zur Gegenwart und spürt. Wir sehen hinaus, wir sahen genug. Wir sitzen alle im gleichen Zug und viele im falschen Kupé. Wir sehen uns im raus. Vielen Dank.